Hallo und herzlich willkommen. Ich habe Käsekuchen im Glas gemacht. Der ist tatsächlich 2 bis 3, manchmal auch 4 Wochen im Kühlschrank haltbar. Und das ist natürlich auch ein super Geschenk, ob nun für Weihnachten oder vielleicht auch zu Ostern. Oder für Käseliebhaber, da habe ich auch einige in meiner Umgebung. Wie man das macht, das erfahrt ihr in diesem Video. Viel Spaß dabei! Man kann einen Käsekuchen im Glas mit jedem Rezept von Käsekuchen machen, die es gibt. Wichtig ist, dass er gebacken sein muss. Also es geht hier nicht um Käsekuchen, die man einfach nur kühlt, sondern gebackene Käsekuchen. Und die kann man im Glas machen. Wenn man sowas macht, sollte man gleich auf die Portionsgrößen achten. So ein normales 150 Milliliter Glas ist eigentlich eine gute Größe für einen Kuchen, weil das kann man dann nämlich einfach aufmachen und aus dem Glas löffeln. 250 Milliliter ist schon ein ziemlich großer Kuchen. Und wenn man Leute hat, die gerne abnehmen möchten, da gibt es auch einige in meiner Umgebung, da kann man dann auch mal sowas nehmen wie ein 80 Milliliter Glas und der Person dann gleich 7 Stück schenken und sagen nur einen pro Tag. Und ansonsten gibt es natürlich dann auch so 2 Portionen Gläser. Das sind dann so um die 300-400 Milliliter. Das ist auch nicht schlecht, wenn man jetzt zum Beispiel ein Ehepaar beschenkt. Um den Käsekuchen zu backen, nehmen wir als erstes den Rost aus dem Ofen, bevor wir ihn vorheizen, denn man stellt die Gläser niemals auf einen heißen Rost, denn sonst platzen sie. Als erstes geben wir 500 Gramm Magerquark in eine Rührschüssel. Danach folgen 2 Eigelb, die vorher getrennt wurden. Das Eiweiß tun wir erstmal in den Kühlschrank. Als nächstes kommt ein Esslöffel geschmolzene Butter dazu. Dann verrühren wir 25 Gramm Stärke mit 100 Gramm Zucker, damit die Stärke schön vermischt ist und nicht klumpt. Und fügen das hinzu. Dann kommt noch 100 Milliliter Sahne. Und eine Prise Salz. Dann pressen wir noch eine halbe Zitrone hinein und vermischen das Ganze. Das kann man mit einer Rührmaschine machen oder mit einem Löffel. Als nächstes schlagen wir in einer getrennten Schüssel natürlich das Eiweiß, bis es steif ist, und heben das unter die Mischung. Man kann den Käsekuchen sowohl mit Boden machen, als auch ohne Boden. In meiner Familie mögen die Leute den Boden nicht so gerne, deswegen mache ich den immer gerne so. Aber wenn man einen Boden machen möchte, kann man jede Art von Kuchenmürbeteig dafür nehmen oder wie nach Rezept. Allerdings, um das in den Boden reinzukriegen, sollte man auf eine bestimmte Art und Weise vorgehen und das zeige ich euch jetzt. Und zwar formt man als erstes eine Kugel in der Größe, sodass man davon ausgeht, dass sie den Boden bedecken wird, wenn man sie flach zusammendrückt zu einer Scheibe. Die tut man dann in das Glas und drückt sie am Rand fest. Bei dem 2-Personen-Glas gehen wir davon aus, dass man den Kuchen vorher aus dem Glas holen muss. Da müssen wir gucken, dass wir den Boden auch wirklich rauskriegen. Und da versuche ich dieses Mal etwas und teste dann, ob es geht. Und zwar werden wir unten in den Boden eine kleine Schicht Mehl legen und dann erst den Mürbeteig oben drauf setzen. Das sollte eigentlich funktionieren, dass man dann den Rand löst und dann den ganzen Kuchen aus dem Glas heben kann. Das werden wir aber sehen, ob es funktioniert. Als nächstes füllen wir den Teig in die Gläser. Und das ist jetzt eine sehr abenteuerliche Angelegenheit, denn ich würde jetzt mal sagen, wir füllen die Gläser ungefähr um ein 3/4. Je nachdem, wie gut man seinen Käsekuchen kennt, weiß man ja, wie sehr er aufgeht. Das kann, wie gesagt, mal daneben gehen oder auch nicht. Wir werden sehen, wie es bei mir ist. Aber ich würde jetzt mal empfehlen, ungefähr ein 3/4 des Glases vollfüllen. Dabei achten wir natürlich schön, dass der Rand sauber bleibt. So eine Gießschüssel eignet sich dafür ganz gut. Dann stellen wir die Gläser auf den kalten Rost und schieben sie in den vorgeheizten Ofen. Bei meinem Rezept ist der Ofen auf 220 Grad vorgeheizt und ich lasse die Gläser 10 Minuten bei dieser Temperatur drin und stelle dann runter auf 135 Grad. Die Backzeit variiert je nach Größe der Gläser. In meinem Falle habe ich viele unterschiedliche Gläser genommen. Das heißt, ich muss die Gläser nach und nach aus dem Ofen nehmen, je nachdem, wann sie fertig sind. Wenn man gleich große Gläser hat, ist das überhaupt kein Problem, weil wenn sie fertig sind, sind sie alle fertig. Nach 15 Minuten sieht das Ganze dann so aus.
In meinem Falle muss ich sagen, ich habe es mit der Füllhöhe hier und da ein wenig übertrieben, wie man sieht, besonders hinten in der Ecke. Da ist ein Glas dann schon ziemlich gut übergelaufen. Das korrigieren wir aber später. Für das Verschließen mit Twist-Off-Deckeln legen wir die Twist-Off-Deckel vorher in warmes Wasser und lassen sie da auch drin, bis wir das Glas verschließen. Wenn das Glas heiß aus dem Ofen kommt, nehmen wir den Deckel und drehen den feucht auf das Glas drauf. Das ist zur Sicherung der Dichtung, denn das Glas ist wirklich sehr heiß. Das heißt, die Dichtung wird dadurch geschützt, dass da Feuchtigkeit drauf ist. Bei Weggläsern legen wir den Ring vorher ins warme Wasser und holen ihn dann auch so feucht wie er ist raus und tun ihn auf den Glasdeckel, natürlich mit sauberen Fingern, und verschließen dann das Glas. Man muss ein bisschen vorsichtig sein, es ist wirklich sehr heiß. So, hier haben wir jetzt ein kleines Problem, denn wie wir sehen, ist das hier etwas oben rausgekommen. Was wir hier machen müssen, ist, wir müssen es ein bisschen zurückzwingen, damit wir den Rand frei bekommen. Das geht so auch ganz gut. Allerdings ist jetzt ganz wichtig, ich habe dafür immer meine eigenen Tücher, dass man hier den Rand sauber macht. Also da ist auch wieder wichtig, das Tuch muss sauber sein. Das kann gerne ordentlich feucht sein, aber sollte wirklich ein ganz sauberes Tuch sein. Wie gesagt, ich habe immer meine eigenen Tücher, dass man weiß, das sind meine Einkochtücher, dass die bloß nicht irgendwo anders zum Putzen landen oder so. So, und dann wird auch hier der Deckel wieder relativ feucht drauf gedreht und zugemacht. Hier ist jetzt ein ganz böses Glas, denn, oh je, ich habe es echt versaut. Es ist wirklich rübergelaufen. Auch hier drücken wir das so ein bisschen rein, dann kratzen wir das hier oben ab. So, und jetzt wird es schwierig. Also wichtig ist, dass der Rand ordentlich bleibt. Denn der Rand ist der Knisus Knacktus dafür, dass das Glas Vakuum ziehen kann. So, und ob wir das jetzt hinkriegen, das ist jetzt die Frage. Ich will mal sehen, ob man das hier einigermaßen gut abkriegt. Ja, so. Ups. Man kann hier an der Haptik, sage ich mal, erkennen, ob da noch was auf dem Rand drauf ist. Das merkt man durch das Tuch ganz gut. So, jetzt weiß ich, der Rand ist sauber. Das hier ist nicht schön, aber ist nicht so schlimm. So, den Rest werde ich abmachen, wenn das Glas nicht mehr so heiß ist. So. Okay, so. Und jetzt gehen wir natürlich nicht mit kaltem Wasser hier drüber, weil sonst platzt das Glas. Es ist nämlich wirklich sehr, sehr heiß. Also wir lassen es jetzt abkühlen und den Rest bereinigen wir später. So, das ist etwas, das finden wir alle ganz toll. Plopp. Jetzt zieht sich der Button hier rein und das bedeutet, Button heißt übrigens Knopf, dass sich ein Vakuum gezogen hat. Das heißt also, die Luft innen drin zieht sich zusammen, weil sie kälter wird, und dadurch zieht sich dann hier der Knopf rein. Das ist übrigens das schöne Glas, das noch sauber gemacht werden muss hinterher. Es ist mir aber immer noch zu heiß dazu. Ich werde jetzt versuchen, ob ich diesen Kuchen stürzen kann. Das ist der mit dem Mehl unten drunter. Jetzt muss ich erstmal gucken, ob ich ihn überhaupt aufkriege. Ah, ja, ich habe ihn aufgekriegt. Er sieht denkwürdig aus, sehr denkwürdig. So, und jetzt gucke ich mal, ob ich den rauskriegen kann. So. Okay, das ging schon mal, könnte gut aussehen, mal schauen. Oh, okay, er kam raus. Das ist eklig, nicht hingucken. Also, guten Appetit. Lecker.